Ich lerne Deutsch. Jauchu niemeizko. Nummer 14 Nummer 14 Ich trage die Farben der Ukraine. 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 Der Mann repariert die Klimaanlage. Der Mann remontiert die Konditioner. Die Männer bauen den Schrank auf. Die Männer bauen den Schrank auf. Die Männer bauen den Schrank auf. Czolowieki wstanowo iles schafu. Sie trägt einen weißen Kragen. Sie trägt einen weißen Kragen. Sie trägt einen weißen Kragen. Wona nosiť billy komirec. Das Mädchen turnt auf dem Spielplatz. Das Mädchen turnt auf dem Spielplatz. Das Mädchen turnt auf dem Spielplatz. Die Mädchen zajmáece Gimnástikou na íhrovomu Majdánčeku. Er befestigt das Brett. Er befestigt das Brett. Er befestigt das Brett. Wén kriptet došku. Der Flamingo trinkt Wasser. Der Flamingo trinkt Wasser. Der Flamingo trinkt Wasser. Flaminhopp je vodu. Ich baue Windräder. Ich baue Windräder. Ich baue Windräder. Ja bude jo vitrenje Turbine. Die Sonne scheint durch die Fenster. Die Sonne scheint durch die Fenster. Die Sonne scheint durch die Fenster. Krise wie knass wird die Sonne. Ich verlege Laminat. Ich verlege Laminat. Ich verlege Laminat. Kladu Laminat. Ich gehe barfuß. Ich gehe barfuß. Ich gehe barfuß. Eine holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Eine holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Das ist unser Labrador Tobi. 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 Ich liebe alte Musikinstrumente. Ich liebe alte Musikinstrumente. Ich liebe alte Musikinstrumente. Ich liebe alte Musikinstrumente. Ich trinke jeden Tag Orangensaft. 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 Lauf nicht so weit. Lauf nicht so weit. Lauf nicht so weit. Ne tjeka i tak daleko. Ich warte auf meinen Freund. Ich habe immer Spaß. Ich habe immer Spaß. Die Katze beobachtet mich. Im Winter trage ich immer einen Hut. Im Winter trage ich immer einen Hut. Ich schneide die Pizza. Ich schneide die Pizza. Ich schneide die Pizza. Hast du deine Zähne geputzt? Hast du deine Zähne geputzt? Danke für die Erdbeeren. Danke für die Erdbeeren. Danke für die Erdbeeren. Die Frau fotografiert einen Teller. Die Frau fotografiert einen Teller. Die Frau fotografiert einen Teller. Der Junge verbringt seinen Urlaub am Meer. Der Junge verbringt seinen Urlaub am Meer. Der Junge verbringt seinen Urlaub am Meer. Chlopczyk проводit Wiedpustku bela Moria. Sind wir genug gelaufen? Sind wir genug gelaufen? Wir sind genug gelaufen. Wir sind genug gelaufen. Ich tanze heute Abend im Theater. Ich tanze heute Abend im Theater. Ich sammle die Ehren vom Weizen. Ich sammle die Ehren vom Weizen. Ich sammle die Ehren vom Weizen. Wir werden bald zu Hause sein. Wir werden bald zu Hause sein. Wir werden bald zu Hause sein. Heute ist der Himmel mit Wolken bedeckt. Heute ist der Himmel mit Wolken bedeckt. Das Meer ist sehr ruhig. Das Meer ist sehr ruhig. Es war ein erfrischendes Bad. Es war ein erfrischendes Bad. Wir müssen hier warten. Wir müssen hier warten. Wir müssen hier warten. Wir müssen hier warten. Niemand öffnet die Tür. Niemand öffnet die Tür. Niemand öffnet die Tür. Jeder hat etwas anderes für sich bestellt. Jeder hat etwas anderes für sich bestellt. Das Kind sitzt auf dem Schoß seiner Mutter. Ich glaube, die Ohrringe passen zu mir. Ich glaube, die Ohrringe passen zu mir. Wirten leben so ähnlich. Wir sind bei jedem Wetter zusammen draußen. Wir sind bei jedem Wetter zusammen draußen. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Treppenstufe. Die Frau sitzt auf der Treppenstufe. Das Mädchen sitzt auf der Mauer. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Ich sammle Pilze im Wald. Ich sammle Pilze im Wald. Ich bewerbe mich um die Stelle als Sekretärin. Ich bewerbe mich um die Stelle als Sekretärin. Ich bewerbe mich um die Stelle als Sekretärin. Ja pretendu ju na roboto sekretaria. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Der Junge experimentiert mit Elektrizität. Der Junge experimentiert mit Elektrizität. Der Junge experimentiert mit Elektrizität. Dieses Gemüse wächst in unserem Garten. Dieses Gemüse wächst in unserem Garten. Das Mädchen sitzt mit seiner Katze auf der Fensterbank. Das Mädchen sitzt mit seiner Katze auf der Fensterbank. Die Frau sitzt auf der Fensterbank. In der Vase sind fünf gelbe Tulpen. In der Vase sind fünf gelbe Tulpen. Die Frau lernt Deutsch. Die Frau lernt Deutsch. Jetzt kommen einige Wiederholungen aus den vorherigen Folgen. Die Kinder bauen Häuser aus Lähm. Die Kinder bauen Häuser aus Lähm. Die Kinder bauen Häuser aus Lähm. Däte buduen budиночki z Gliny. Sie kocht tomaten-suppe. Sie kocht tomaten-suppe. Sie kocht tomaten-suppe. Wo nawarit tomaten-suppe? Das Mädchen sitzt im Sessel und imitiert seine Mutter. Das Mädchen sitzt im Sessel und imitiert seine Mutter. Das Mädchen sitzt im Sessel und imitiert seine Mutter. Das Mädchen sitzt im Sessel und imitiert seine Mutter. Ich schreibe wichtige Dinge auf. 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 Ich kümmere mich jeden Tag um meine Haare. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Haare. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Haare. Die Frau steht unter der Dusche Die Frau steht unter der Dusche Die Frau steht unter der Dusche Der Mund-Nasen-Schutz Der Mund-Nasen-Schutz Der Mund-Nasen-Schutz Der Hund steht in der Badewanne Der Hund steht in der Badewanne Der Hund steht in der Badewanne In der Blumenvase sind Blumen In der Blumenvase sind Blumen In der Blumenvase sind Blumen Die Sonne Die Sonne Die Sonne Sonnze Die Sonnenblume Die Sonnenblume Sonne Schnick Die Autos stehen im Stau Die Autos stehen im Stau Die Autos stehen im Stau Maschine zastrahle Sie schaut durch den Tennisschläger Sie schaut durch den Tennisschläger Sie schaut durch den Tennisschläger Sie sitzt auf einem Boot Sie sitzt auf einem Boot Die Sonnenblume Die Sonnenblume Die Sonnenblume Sonne Schnick Die Sonnenblume Der Mond Der Mond Der Mond Der Mond Miesetz Der Wecker Der Wecker Der Wecker Der Wecker Alles Gute zum Geburtstag. Z Dnem Narodzhen. Spielst du Tennis mit mir? Spielst du Tennis mit mir? Du hrattest mit mir in Tennis. Der Weinkeller Der Weinkeller Der Weinkeller Winnig Loch Der Weinberg Der Weinberg Der Weinberg Winnig Radnig Die Kürbiskerne Die Kürbiskerne Die Kürbiskerne Nasinja Harbuza Die elektrische Kaffemühle Die elektrische Kaffemühle Die elektrische Kaffemühle Elektrischna Kavamolka Wenn dir dieses Video gefällt, dann gib uns bitte ein Like Wenn du diesen Kanal abonnierst, dann trägst du dazu bei, dass wir weitere Videos für dich veröffentlichen können. Wenn du diesen Kanal abonnierst, dann veröffentlichen wir noch mehr Videos für dich veröffentlichen. Wenn du diesen Kanal abonnierst, dann veröffentlichen wir noch mehr Videos für dich veröffentlichen. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.